Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trampolin Terrorist Town mit eurem Manolo. Heute immer noch dabei ist das Lotti. Hoi. Das Huhn. The Man, The Legend, Saramu. Ja, hallo zusammen. Der Spanky. Guru Guru. Und der Trolley. Hoi hoi. Wir spielen heute Casino Royale. Aber leider kann man kein Pökerle da. Es gibt, glaube ich, einen Pokertisch. Gell, es gibt doch, wir haben mal eine Map gefunden, wo so eine. Das noch zwei halbe. Au, das Sven! Oh, Johanna. Was ist der Sven? Tot. Sven tot. Da. Sven, Zun. Oh mein Ah, Gott, Zun. das ist der schlecht. Er schießt von hinten mit auf mir Rücken neu. Bam, bam. Wow, also. Sarah muss safe. Ja, ich bin auch Irgendjemand Detective. hält sich da. Ah, irgendjemand ja, dann hält bist du eh safe. Heile. sich. Irgendjemand hält sich. Ach, heile Musik. Heile, heile, heile machen. Trolli. Manulu. Ich laufe dir schon die ganze Zeit hinten nach. Irgendjemand. Kennt ihr die Map? Oh. Papa, Trolli. Diese Labyrinth, wenn du mich fragst. So, ich hab mich schnell müssen heilen, Leute. Jungs und Mädchen. Eben, hä? Die Detective nicht einfach. Ich weiß, wer es ist, aber ich sage es nicht. Du? Nein. Sicher? Nein. Weißt du, was ich, Sicher nicht. Lebt noch alles? Manulu? Ja. Saramu? Gang weg, gang weg. Der ist der Spanky. Weiss. Was? Klaust du wieder? Ja, Mann. Ich wollte den wegschiessen, aber Das Spanky ist eben immer mein erster Verdacht. Wieso, warum immer ich? Weiß nicht? Leute gegen Voll. mich. Oh, aber, oh, ich habe meine Meinung geändert. Ich sage, es ist der Gang Trolli. weg, Lotti. Gang weg. Trau Ja. dich nicht über den Weg. Also, schau. Du musst gar nicht. Also, schau. Nein, bleib weg. Schau, Du bist im Traitor-Menü gewesen vorhin. Gang fort. Was, ich? Nein, der Trolli. Ah, Ich komme um die Ecke und er steht im Lotti, Raum. wieso Oh, verfolgst du mich? bewegt sich Gang weg. nicht. Rennt uns nach. Pass auf, Spanky. Spanky ist hundertprozentig. Trolli ist es, 99%. Spanky ist es. Ich stand zwischen euch, Hilfe, Mann. Hau ab. Saramu, bist du noch da? Machen das Trolli bei mir, untereinander, Trolli bei lass mich mir. weg da. Saramu. Hm? Ah. Was ist? Ah, ist noch da. Gut. Ja. Muss Es mal ist gucken, der ein Trolli. bisschen Slot, ah, der Trolli ist bei mir. Pass auf, es ist der Trolli. Soll ich ihn grad verschiessen? Kannst du Nein, machen. ja. Mit einer Golden Gun kannst du. Nein, mach. das Problem ist. Mach. Du hast wieder alles Geld Lotti, ausgegeben. bist du auch rum da? Bei mir. Nein, das Problem ist, der Anulu beharrt so sehr drauf, dass es der Trolli ist, dass ich langsam glaube, dass es der Anulu ist. Hat Ja, er hast du einmal, hat er einmal Kannst du mir einen geben? Der ist da noch unterwegs, Jungs, hä? Ja, Nice. der hat. Nein, es ist 80% Trolli und 20% Spanky. Fick dich doch an. Ja, Ui, Saramu, wieso? du bist Detective. Gib Ich mir glaub Manulu langsam, Golden es ist Gun und zähl mich Papa. um. Ja, komm mal da, Sarah, du bist gerade da. Ich weiß nicht. Ah, Es ist der Trolli. Ich sag's, es ist Ich weiß Spanky. es. Der Trolli ist im Traitor-Menü gewesen. Also, lass mir machen das jetzt so. Ich schieße jetzt mit der Golden auf Anulu. Okay. Gesagt, ich bin's nicht. Trolli? Nein, ist jetzt der Saramu tot? Ja. Ja, er hat mit der Golden Gun auf mich geschossen. Kannst du mit der Golden Gun auf mich schiessen, wenn du so sicher bist? Hey. Er hat gesagt, es ist der Spanky. Trololol. Der Anulu hat mich so sehr verwirrt, dass ich wirklich geglaubt habe, dass er es ist. Er hat die ganze Zeit der Trolli, der Trolli, der Trolli. Oh. Echt, Trolli, ich kann schwören, ich habe dich dort gerade im Traitor-Menü verwünscht. Nein, voll nicht. Wo ich bin recht überzeugt gewesen, dass es der Spanky ist. Nachher bist du dort im Ecke gestanden und ich dachte, ah, shit, jetzt bin ich auch verwirrt. Ich bin unterwegs gewesen. Ich bin immer gelaufen, wirklich. Ich hasse die Golden Gun, Mann. Das ist so 50-50 Chance, dass es einfach stirbst. Ja. Aber dafür kannst du einen safe machen, Ja. Ja. wenn du es ankündigst. Ja. Aber dafür nimmst du dein eigenes Leben. Was auch nicht so schlau ist. Später. Ist Stimmt gar nicht, ich bin Traitor. Nein, ich bin Traitor. 10. Ich laufe jetzt mal 0 noch. Wenn da 0 tot ist, bin ich's gewesen. Also komm, machen wir Stand-up. Du-du-du-du-du-dum. Oh, entspannende Musik, hä? Mhm. Sehr harmonisch, der Scheiß. Mega geil. Mega giga geil. Ja, so cool. Da ist jemand Warte. tot schon. Da ist jemand verschossen Oh, worden. Saramu. Trolli ist verschossen worden. Klar. Was? Wer ist da? Saramu! Sicher nicht, Mann! Was machst du? Saramu, Ich bin Sicher. verschossen. Wo sind, wo? Schau, ich hab's gewusst. Ah! Ab hinten. Oh mein Gott. Ah, ich weiß, wer es ist. Das ist einfach so. Klappt noch. Danke, lebt noch. 0-0 lebt noch. Oh. Nice, Banky, danke schön, Mann. Geile Sieg. Schöner Baba. Der fiese kleine Hey. Hurensohn. Die beiden Traitor, also, die haben noch gelebt. Ja, Spanky hat mich wiederbelebt. Ich bin Ja, anscheinend der in die Anruf. falsche Richtung weitergesäckelt. Ja, der andere. Ja, ich hab mir gerade ein Radar gekauft. Gerade entgegengeschaut. Gute Sache, gute Sache. Ah, dass Banky auch noch Traitor ist und mich dann abknallt, wenn ich Oh. den Danilo verwünscht habe. Ah, das ist mies. Ja, das war bitter, gewesen, Mann. Mit einer Mac 10, Mann, ins Gesicht, Mann. Brrr. Ja. Viel Hure Schuss peinlich. Du hättest mich einfach können lassen leben. Nö. Nicht mal vielleicht. Mamo! Nein, das ist. Was ist jetzt das gewesen? Vor allem der Sven ist, glaube ich, AFK gewesen, Mann. Detective Ja, Ja, ich jetzt hab hat man's- noch gehabt. Jetzt hat mir das Lotti noch meine Schrotflinte geknallt. Geh weg, Spanky, Wo dir bist traue ich denn, keinen Schritt Sau? über den Weg. Ich bin doch immer lieb. Komm. Mhm. Dann darf. Look, ich bin Detective, hey. Mit Manolo. Hast du noch mal Glück gehabt, hä? Trauenswert, kann ich nicht sein, Mann. Komm, ich geb dir einen Headshot, komm. Ich habe einen verwünschten Trader, Oh. mehr nicht. Trader gesehen. Der Huhn ist mit mir. Hüchole. Ja, Alter. Huhn, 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 Huhn! Hey, das Hanne. kann's nicht sein! Shit, Was? ist das? Was ist das eigentlich? Hanne, Was ist das? Hanne. Geschossen, Mann! Ich bin mal im Hanne. Traitor gewesen. Was ist das für eine Oh Runde? Mann. Hey, weißt du, ich hab dir doch voll Ah, in den jetzt. Kopf geschossen. Das ist Ja, eine Runde gewesen. Ah, da hast du geträumt davon, dass mein Jetzt Kopf sieht ist Leute, geschossen. die da stehen und denken, das kann nur ein Trader sein. Headshot von hinten. Bam! Der ist schnell. Alter, ich bin noch im Traitor, ich hab F1 gedrückt nochmal. Geht nicht, Trolli. Geht wirklich nur, wenn du Traitor bist. Du, hure Leichenschänder. Du kannst wenigstens den anderen nehmen, nicht mehr. Also, Boah. Ihr habt so komische Boah. Vorstellungen. Du hast keine Ahnung. Das stimmt. Ich glaube, ich bleibe auch bei dem. Du bist gesünger. Ja. Definitiv. Ich kann eine Waffe haben. Dum, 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 dum. Traitor. Präsent. Genau. Traitor. Ich hätte gerne einen Igel. Schrotflinte. Ich gehe irgendwo. Zu wieder, zu ist bei mir, Gang zu weg, ist bei mir, Lotti. zu ist bei mir. Ich bin nicht Gang weg, Huhn. Okay, Das aber ich Huhn. klau dich da nicht raus. Ah! Darum! Ich lauf. Darum ist bei mir, falls ich tot bin, Mann, ja. Kommt ja, das Bank ist schon bei mir, falls ich tot bin. Geh weg. Stimmt doch gar nicht, er lügt, er ist bei mir. Nicht ich bei ihm. Ja, oh Gott. Ja, Geh das rechte Augenvisier, Alter. Sven bei mir, Sven bei mir. Mit einer Tiegel, Alter, gell? Ja. Wow, wo weg. bin ich da? Hilfe. Geh weg, Spank. Oh. Da kommt noch. Hilfe, Trolley! Hilfe! Der Trolley ist auch Haben wir noch. einen neuen Feind, Der sagt Arno? nichts. Ja. Trolli, weil man hilft. Trolli ist unser Fan. Wenn man ihn hilft. Was, wirklich? Ey, Trolli, noch einmal um eine Ecke, bist du tot. Ich bin schon lange weg. Tschüss. Kann jetzt weg. Spanky! Danke, Lauf trau ich nicht mehr. Vor uns, der Trolli! Der Trolli, da hinten! Das ist ein, da ist der Reiter, komm! Trolli, mach dich hin. Wieso? Keine Ahnung, aber du kommst Geht's mir noch, sofort. was? Ha! Detective, Oh. das Spanky will mich einfach umbringen, ohne Hilfe, irgendwelches Sven ist da! Das ist ja noch. Zeug. Schau da. Wer ist der Sven? Sarah muss mir, Sarah muss mir. Bei Manolo bin ich sicher. Bei Manulu, ja, natürlich. Er ist Ah, Detective. Detective. Ja, ich bin Detective. Komm, wir Nimm mal pokern. den. Hey, Ich Sven, bin hast du Detective. den Traitor Menü gesehen? Das Ist Spanky Poker? will einfach irgendwelche Leute beschwören. Ah, das ist eben der Tisch, ja. Schau, hey, der hat so schon. Traitor, gell? Warte jetzt mal. Nein. Irgendetwas haben wir da mal müssen machen. Attack. Be reached 21st. Wer hat geschossen? Wer Geschossen, hat geschossen? Wer hat eine Pistole? Der Spanky. Der Spanky. Nein, da hat er Pistole Ja, gezückt und nee. geschossen. Ich hab keine. Wieso hast du jetzt so Hä? Hey, ich bin mir. Hey, schau, jetzt hat er schon wieder Pistole, jetzt hat er wieder gewechselt. Nein, ich hab nur. Oh, ich höre. Da ist er! Der Sven ist's! Nein, hallo, nein. Ich schieße Wo auf ist er? Sven. Wo ist er? Nein. Wo ist Sven? Buddy joined Wer your ist? channel. Ah, Schi... Ey! Zu hat auf mich geschossen, Mann! Ich sag euch, Spanky? Spanky ist tot. Wer ist der Sven? Sven ist tot. Xuen. X-U-E-N. Okay, Tun. okay. Der Saramu? Hey, Oh. hey. Detective. Also, Trolli, alles, was über den Weg läuft, lassen wir um. Bin ich dabei. Saramo? Spanky. Saramu ist weg, Spanky ist Sven? weg, es ist Zun. Ah, zu eben nicht. Das Lotti. Ah, ich bin nicht. Hallo. Warte, jetzt da ist der Tote. Das ist der Spanky. Oh, es ist der Sa... Okay. Wer ist es jetzt? Ach, wo ist der? Alter! Jawohl! Bam! Schön, Giele. Ja, Kopf. Der Anu kommt um die Ecke. Es ist der... siehst du noch immer so ein Baby um eine Ecke spicken. Hey, voll der Abpraller. Ich habe riesen Glück gehabt, Mann. Das Baby ist auch auf mich zuzufliegen gekommen. Ist auch schon! Ja, voll. Oh, kann das mehrere Leute umlassen? Ich weiss es nicht. Ja, wahrscheinlich schon, wenn es so abprallen kann. Ich glaube, ich habe gerade einen Trolley zugeschaut. In dem Moment, Oh, wegen dem habe ich Saramo gesehen, wie hat so nicht eine gedacht, Ecke dass ist du so dreist gespickt. bist. Ja, Das Huhn kommt um die Ecke, schießt mich an, läuft Ja, wieder weg. ich laufe vor, weil der Spanky mich am Abschiessen ist, oder? Ich hab gedacht, Alter, ich geh mich jetzt aufs WC verstecken. Statt der Ramu dort in der Ecke, oder? Ich voll erschrocken, ihn einmal kurz angeschossen, abgehauen, okay, gut, oder? Nachher wie killt er mich. Nachher steht unten links, ja, Saramu Traitor, geil. Sali Saramu. Sali. Schrotti! Die Saurohren! Was ist Schrotti? Ist doch gar nicht da! Schrotti! Nein, er ist gar Mo! nicht da. Er ist doch da! Okay. Das ist mein Ding geklaut. Wir sind noch heute im Aufnehmen, Schrotti. Jetzt weiss ich, dass es nicht ist. Ah, Spanky ist es! Wo ist er? Was? Wo ist er? Also, Spanky ist zum Abschuss freigeschrieben. Detektiv. Ja. Drei. Ich bleibe jetzt bei dir. Ich traue da niemandem mehr. Aber ich weiß nicht, ob es ein Fehler ist, dir zu trauen. Ich bin beim Oh, sorry, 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 so. Oh, Scheiße! Wer lebt noch? Ja! Ah, nice Troll. Kleiner Hurensauhund, Mann! Wieso hast du jetzt gewusst, dass ich Ey, dort bin? Anulu, es tut mir so leid. Ja, doch, kann passieren. Kurz an, nachher, sorry, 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 ja, der Trolli und ich sag, eine Sekunde, er weg. Ja, ich glaube, ich hätte auch geschossen in dieser Situation. Ja, das war's mit der neuen Folge Trouble in Terrorist Town. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch einen Daumen da und ciao, ciao, bis zum nächsten Mal. Ciao. Sau. Tschüss.